Das ist, hä? Ich mache noch schnell Biopause. Mach Pause Mach bitte. Das. Es gibt jetzt die Möglichkeit zum One-Turn-Touchdown, für das muss ich aber eigentlich auch umschieben und das ist jetzt recht risikoreich, aber ich probiere es trotzdem. Und zwar wollen wir den da reinschieben und dann können wir da ein bisschen umschieben. Da kommt der. Dann können wir den Fänger, der. Ah, der Fänger hat vorher schon das Touchdown gemacht, das ist ja super. Also schlussendlich ist das Ziel. Schnell aufpassen, also der da rein. Und nach über. Das heißt, der Fänger ist da her. So, Be gone, fell der demon! Mighty Blower. Das ist der Mighty Blower, der wird mein Ding sein. Und der kann nachher auch noch zuschlagen, da hängen. Weil er einfach besser ist in dem. Also der daher, der daher. Und nachher der da über. Der da über, das ist jetzt da vorne. Der ist da. Da muss der noch einmal geschlagen werden. Von dem da. Und jetzt an der Werfer müssen wir noch suchen. Du kannst da herkommen. Komm, du kannst da herkommen. Da muss ich nachher noch gerne den huren Scheiß da umdutschen, aber das ist halt dann das Problem, das wir dann halt noch lösen. Das ist das Zweite. Das ist mir. Jetzt muss ich zuerst noch können, jemand den Ball auflesen. Da der Werfer. Machen wir das? Ah, jetzt gehen wir da noch mehr Tackle-Zone. Dann geben wir auch noch Tackle-Zone. Ist das jetzt schlau? Also der jetzt da rein, schiebt man den her. Nachher, jetzt muss ich also da schon in die Tackle-Zone rein, schiebt man den her. Nachher schiebt man den da über, der hat genug Würfel. Den schiebt man da über. Da über. Do you think there's going to be any action at all? Den schiebt man nachher I'd nochmal. like to see something happen. Or I'm just going to go and watch Game of So. Gnomes instead. Nachher da vorne und dann mache ich das Touchdown. Weiß nicht, ob es funktioniert, wir probieren es einfach. Machen wir mal eine Pause. Nicht mich wundern, ob das funktioniert. Das ist noch nie in meinem Leben gegangen. Und ist Nein, er versucht es wieder, ich sehe es. Ja, klar, versuche ich es. Du musst dran. Nein, du musst mir den Ball geben. Gib mir mal den Ball. Ja, natürlich. Ja, aber sie heute mehr 8 Runde, ich muss es versuchen. Aua! Natürlich muss ich es versuchen. Sorry, du hast das letzte Mal. Ich habe noch wieder Alex-Würfel bekommen, den kann ich im Fall mega gut brauchen. Oh, und noch Touchback. Nein, ich kann in die Mitte vom. Ja, gut, also. Ja, das ist so. Er weicht im Fall ab, zum Aufpassen, dass es im Richtigen gegen dem da. Oh, er hat schon den Ball! Also ein Ding haben wir schon mal gehabt. So. Und jetzt geht das los. Schaut mal, jetzt muss ich da rein und den blitzen. Oh, jetzt hat er einen Abstoß zu Aussehen. Das ist schon mal nicht. Eins, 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 bäh. Building a cage around Das ist jetzt so Wir nehmen jetzt gerade den Wiederholungswurf. Ja, das ist etwas. Whoops. Hä? Wieso das? Ja, weil ich muss ihn ja schieben. Ich kann ihn ja nicht umschlagen. Well done. Okay. Also damit es geht, hätte ich ihn müssen schieben, damit er dort reingeht. Wenn ich ihn umschlage, kann ich ja nachher nicht mehr auf ihm rumhacken. Und das ist ja das Problem jetzt gewesen bei dem Ganzen. Oh, du hast deinen Spieler wollen führen schieben, indem du mich Nein, umeinander schiebst, ja, oder was? genau. Damit er genug Felder hat, weil der bräuchte nur noch eins, nein, zwei bräuchte für einen Go Zwei for it. Felder, ja, genau. Ich seh's. Und wenn ich es schieben gehabt hätte, sonst wollte ich nie es schieben, aber wenn ich es schieben gehabt hätte, wäre das gegangen. Wegen dem habe ich den Reroll genommen, ist halt die Hose, ja, noch, ist so. Gut, dann würde ich sagen, munteres Elfenprügeln. Go, go, go! Du kannst noch mal, du darfst Player noch mal. force possession away from the ball holder. Ja, ich kann ausweichen, das interessiert mich jetzt nicht so. Ausgeweicht ist ausgeweicht. Oh, ich darf noch wählen, woher. Gegen den Finger. The domino effect in action. Yay, Domino-Effekt. Super gewesen, hast du gut gemacht. Jetzt kommt noch ein Hörnerblitz. Ju. Ball in danger and carrier too. Ich habe Hat's schon voll wieder gebracht. Ausgewichen ist doch gut. Super Sache. Und jetzt noch zwei. Ich hätte ein bisschen wenig Support, hä? Aber das wäre gut. Ah nein, der muss auch noch Support haben. Musst aber nicht lange überlegen, oder? Du kannst auch einfach abdecken. Es ist die letzte Runde, du hast keine Chance. Du bekommst nicht einmal mit dem Ball. Also gut. Nicht verletzen. Verletzen ist dumm. Verletzen brauchen wir echt nicht. Bam! Brauchen wir echt nicht. Ja, das ist super. Dann steht nächste Runde wieder voll da. Übernächstes Menschen. Nein, nächste. Nein, das ist gelähmt. Ja, aber das ist Zug 8. Ach so! Ah, ja, ah, ich sehe das Problem. Okay. Ach, stimmt. Wir haben ja. Ah, ich meine, wir haben die Halbzeit schon hinter uns. Nein. Okay, ja gut, dann bringt das sogar nicht mehr viel. Haha, here's some friends. Schauen wir mal, was wir können machen können. Unity is strength. Ja, bitte nicht. Bitte nicht verletzen, so ein Rot. Der kann das gar nicht. Schau mal, der ist Bam! jetzt schnell. Ja, wow. There'll be trouble with the Union. Das wär's gewesen. Kannst Das abbrechen, wär's definitiv gewesen. So, 1-1. Ja, das ist nicht unbedingt das, was ich wollte. Aber eigentlich A fresh genau so start, muss es fellas. sein. Bei mir stehen alle auf. Das ist Hammer. Das heisst, wir haben volle Macht gegen die Nörgler im zweiten Runde. Und jetzt wird es erst recht blutig. Aber jetzt machen wir wieder eine ewige Borke. Und da das so gut funktioniert hat, lassen wir das im Fall gerade so. Weil die super funktioniert, ist nur ein Touchdown bekommen. Ah ja, aber das ist ja nicht. Ist nicht unbedingt daran gelegen, gell, dass du. Du hast immerhin gefummelt. Ich meine, hätte ich noch die Was habe ich? Du hast den Gefummelt? Ball angefallen. Fumble nennt man das. Es ist mir eigentlich gleich, wenn es einen Touchback gibt. Der kann auf das Feld bewegen, auf dem. Was von mir? Ja gut, das hat sich jetzt erledigt, weil es einen Touch-Dingsbums gegeben hat. Ich habe jetzt eine hundertprozentige Fangchancen, oder? Ja. Nicht? Ja. Ja. Wieso hätte ich mich dürfen dorthin bewegen? Ja, noch gut wie immer. Das ist eine hundertprozentige Fangchance. Sehr schön. Oh, ist okay. This player likes to be well assisted in a fight. Ist voll okay. A little air for the ball carrier. Der hat jetzt ausweichen. Und der hat ausweichen. Gib ihm ein Ausweichen. Wer hat ausweichen? Der, der jetzt gerade schlägt. Es ist noch kein Double Skill gekommen, der nächste Block ist ein Double Skill. Wir sind eigentlich sicher. Okay, frech. That's a dangerous place to be. Ja, nein, komm. Seich. Seich. Lass einfach. Lass einfach. Genau. So ist das. So können wir das brauchen. Und der hat jetzt Ringen. Aha. Nein! Nein, nein, nein. Das ist okay. Ist okay, Mann. Right next to a teammate. He won't leave him alone anytime soon. Come on. No! In front of the other. It's not that complicated, is it? Unglaublich. Ja, es gibt Schlimmeres, oder? Es gibt Schlimmes, aber ist so ein Sinnbild für das Glücksverteilung zwischen uns. Der müsste doch. Aha, der wird noch gedeckt von dem dort. Ja. Ich möchte aber hure gerne etwas anderes blitzen, wenn es ging. Huren gerne würde ich das tun. Also komm du. Yeah, smells like a good old-fashioned fight. Ja, jetzt wäre beschissen, wenn jetzt abstoßendes Aussehen würde kommen. Komm, ich probier's. Ich kann leider keinen Blocken. Darf ich nicht durchkommen, es wäre hure beschissen, wenn er durchkommt. I've often wondered, Bob, who'd win in a fight between you and Morgan Thorg? Contractually, I'm not allowed to say, Jump. Suffice to say that the matter has already been settled. Was soll ich jetzt machen? Den Herren und den rausnehmen, dass ich 10 Würfel habe. Komm! Komm, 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 du kannst das nämlich. Jawohl, gut. That's a holding maneuver, if ever I saw one. Ich kann leider nicht blocken. Ich kann nicht ringen und gar nicht. So wollte ich das eigentlich nicht, aber. Was soll ich machen? Ich würde drei Purzelbäume machen und dich fünfmal im Kreis drehen und dann die ewige Burg umarmen. Mark my words, Jump. Jetzt haben wir so ein typisches Es geht jedes Mal nicht. Luck Move. Es geht jedes Mal nicht. Das Ja, heisst, aua. Eins, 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 eins. You can't. Unglaublich. It was hilarious. Ah, sehr schön. Und stirb am besten! So etwas, so viel Zeit Carrying the ist es ball, gerade. then you stop them from scoring. Ja gut, also der ist jetzt so oft gelingen, das muss dir irgendwann mal die Hose Nein, ist mir schon mega lang. Echt nicht. So eine Jammertante, unglaublich. So schön den Weg freigeräumt gehabt. Ja, schau mal, wie das rauskommt, gell? Oh, wie macht er das? Good call. Intimidation is the key. It was one of my strengths when I was still playing. Der schiebt der Schieber. Now that's a real mess. Hä, was hast du denn jetzt auswählen? Sicher. Aber ich habe schon, One more step and ich habe es schon lange ausgegangen. Eigentlich. Wieso sollst du nicht ausweichen? Ja, macht überhaupt keinen Schon Sinn. nicht. Ja, schon nicht. Ja gut, man kann im Weg liegen, gell? Das geht dann. Aber in dem Moment sicher nicht. Ah, das ist jetzt ein bisschen blöd. Was ist ein bisschen blöd? Unity is strength. Damn, Nein, 5 Meter schlägst du mir aufs won't go Aber. down. It's a block. Let's hope Nuffle is smiling on those blocking. Das ist mühsam, gell? Nuffle's always smiling, Jim. You just don't always know which side. Was ist bei dir schon nicht mühsam? Okay. The less defenders there are around the ball, the easier it's going to be to move. Ja, es ist mühsam. Ich meine, wenn ich die nicht etwas raushaue, dann komme ich nicht vorwärts.